So, und hier geht's auch noch schon weiter mit dem zweiten Part von Pokémon Feuerrot. Was für ein Fail! Feuerrot, sorry. Feuerrot Edition mit dem Simu 12. Wir haben 15 Minuten gespielt, ein Pokémon gefangen. Hier sehen wir noch, was wir alles gemacht haben. Verließ Professor Eichs Labor, erhielt die Karte, blieb gemütlich zu Hause. Verließ Professor Eich, ja, wahnsinnig spannend. Also, jetzt gehen wir da mal weiter. Jetzt können wir auch schon Pokémon fangen, aber das mache ich erst. Also noch nicht hier, weil hier sind sie noch recht schwach. Ja, wir machen es echt fertig. Zack, tackeln. Und grad nochmal. Wir bretschen sie, ich sehe keine Chance. Na, blubber, mal schauen. Ja, wie lang das geht. Ah, nicht so Glück. Dummes Vieh. So, zack, tot und Level up! Level 8. Da sind wir schon recht weit. Ich liebe echt die Musik. Also wieder ein Kampf. Ein Taubsi. Dann machen wir noch fertig. Ich weiß ja schon genau, wie etwa mein Team aussieht. Also sicher mal fange ich mir ein Nidoran Männchen. Also, vielleicht kennt man das nicht. Also, ihr seht es dann. Also wir sind jetzt da wieder in Vertania City. Und wir gehen mal ins Pocket Center. Ah, ich glaube. So, dann haben wir es geheilt. Wieder topfit, kommt bald wieder vorbei. Jetzt können wir auch im Markt. Ah, wir haben eigentlich Pokéball, das nicht. Was ist hier? Hallo! Ah, oh, hure Streber. Das ist ein Schuh! Ah, wir gehen gerade weg. Das ist Ferien, wir wollen nicht. Hallo! Was? Aha. Aha. Ah, der Pokédex wird in einem Gefangenen Pokémon aktualisiert. Du weißt nicht, wie man Pokémon fängt. Oh nein. Ich sollte es mir noch besser zeigen. Ein Hornilu. Wie stark. Ah, jetzt macht er irgendetwas. Oh ja, ich weiß. Also aus dem Pokéball nehmen. Muss man. Der alte Mann wirft einen Pokéball. Boah, er hat's geschafft. Wow. Super. So, das war doch ein perfekter Anschauungsunterricht, oder? Und hier nimmt auch dies noch Lehrkanal. Falls es etwas gibt, das du nicht verstehen kannst, dann schau da rein. Dort erfährst du die Grundlagen über den Beruf eines Pokémon-Trainers. Ah, das ist schon ein bisschen. Ah, da braucht man Zerschneiderer. Mhm, gehen wir mal weiter. Ah, vielleicht, ich fange hier, sonst gerade etwas. Ja, das, also Level 4, ja. Fangen wir das doch gerade ein. Ja, perfekt. Zweimal Tackle und dann kann ich schon fangen. Beutel! Da. Wo ist der da? Da, Pokéball los! Ich habe vorher noch ein Safety gemacht, weil sicher nicht einen Pokéball hat, so einen Scheiß verlieren. Aber haben wir noch nicht. Ein neuer Eintrag. Es verschmäht den Kampf und verbirgt sich daher gerne im hohen Gras. Wo es Nahrung in Form von kleinen Käfer erhält. Ein Spitznamen? Nein. Ah, jetzt kommen wir wieder Vertania-Wald, genau. Das sieht geil aus. Was hast du zu sagen? Meine Freunde und ich wollen hier Käfer-Pokémon fangen. Unsere Pokémon wollen kämpfen! Hm. Ist das Gefühl meins nicht, hä? Ah nein, ich habe jetzt eine Idee. Ich trainiere jetzt ein bisschen zu taub sein. Nein, ich will nicht zu taub sein als Flug-Pokémon, sondern das Ibitak. Also rushen wir einfach durch. Machen wir einfach jeden Trainer fertig. Hallo! Willst du nicht kämpfen? Verdammt, mir sind die Pokémon ausgegangen. Da haben wir einen Trank gefunden. Oh. Ausraupi. Oh, Satyam. Ja, machen wir es schnell fertig. So. Das ist zu langweilig heute zum Zuschauen. Ah, da ist schon der erste Trainer. Hey, du hast auch Pokémon, los, lass uns kämpfen. Also gut, wenn du unbedingt willst, dann kämpfen wir halt. Ein Hornilu hat er. Mach vertackeln wir ihn mal. Der ist stark. Fadenschuss. Nochmal! Tackle! Ah, es darf sehr scharf angreifen. Also nochmal Tackle. Ja, noch ein Schlag. Machen wir nochmal. Ja, macht eh nur Fadenschuss von dem. Level up! Level 9. Nein, der 9. lernt man schon. Das Raupi. Nein, und nichts wechseln. Ich rushe einfach durch. Das ist ein bisschen langweilig zum Zuschauen. Und Sieg! Also ja, einfach, ich sag's einfach am Anfang ist es ein bisschen langweilig, da hat es gar keine Taktik. Einfach immer nur Tackle und dann ist fertig. Also darum zeige ich das nicht. Blum, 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 blum. Ah, da ist schon ein Trainer. Ja, ich hatte einfach... Ah, so ein Spaß. Also, jetzt das Hornilu. Oh, schon 7. Nicht schlecht. Aber wir machen es fertig mit Tackle. Ja, no, nein, jetzt sind wir vergiftet. Oh Gott. Jetzt muss ich aufpassen. Ja, der Wechsel, oder? Ja, kein Gegengift. Ja, das müssen wir nicht holen. So hier in diesem blöden Wald. Die haben alle vergiftet. Höchstwahrscheinlich sterben wir jetzt gerade. Oh Mann, das ist fies. Ja, ich hoffe es. Oh nein, ja, das wär's dann gewesen. Was für ein Fail. Ey, nein, aber das ist unglaublicher Scheiß. Bei der Held gewesen. Ah, fick dich. Nein, nein. So. Ah, was für ein Fail. So, jetzt gehen wir mal da ein bisschen shoppen. Und Gegengift und all der Kack. Mal. 8 Gegengift. Dann noch ein paar Tränke. Und noch so viele Paraheiler, wie man kann kaufen kann. Und so kommen wir wieder. Was für ein Fail, es regt mich jetzt gerade verdammt auf, dass wir da verloren haben. Ja, der Weg kennen wir ja. Bla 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 bla. So, jetzt wollte ich hier mein Taubsi ein bisschen trainieren. Was kann das aus? Nur von Tackle. Also, dann wird das ratzfatz los, Taubsi. Oh! Ein Schlag! Nicht schlecht. Ja, ich trainiere jetzt einfach ein bisschen. Nochmals, oh, gleich stark wie mir. Oh Gott. Ja, nein, das ist mir... Mann. Ah, ich höre jetzt auf mit dem Scheiß zu spielen. Also machen wir es fertig, dafür steigen wir nachher durch. Also, Level up. 3, 10. Nein, was für ein Scheiß. Also egal, jetzt wieder zurück ins Pokémon. Und die muss da gerade heilen. Ah nein, nicht nochmal. Oh, ich trainiere jetzt das Zauber ein bisschen, für das wir auch ganz klar ohne Problem durch den Vertania-Wald gehen können. Es geht am besten, wenn das Windstoß kann und Flug sehr effektiv gegen Käfer ist. Er Level 5. Nein, Sandwirbel. Ja, da müssen wir auch noch ein bisschen. Ja, wie gesagt, ich mache einfach Training. Level 6, also ich glaube Level 7 lernt es. Ja, könnt ihr auch früher, also es ist, ja. Und da haben wir noch das fertig gemacht. Weiter. Zack! Wahoo! Besiegt! So, und jetzt noch das letzte. Das war noch knapp gewesen. Level 7. Ah Mann, wenn ihr lernt, den Scheiß. Gehen wir wieder zurück ins Pokémon Center. Ja, die könnt hier das überspringen, aber also ich finde es noch eigentlich noch spannend. Der wisst ihr da ein bisschen. Wer Pokémon nicht kennt, der soll es unbedingt noch nachholen. Man kann so, wenn man älter ist, spielen irgendwie. Also ich finde es ein geniales Spiel immer noch. Jede Edition. Die alte habe ich einfach am liebsten. Ja, also der läuft einfach so langsam. Oh, Level 5. Da müssen wir jetzt ein bisschen taktisch vorgehen. Ja, super! Als hätten wir jetzt noch eine Chance. So eine Kacke. Ja, mal, die haben wir. Nicht so viel Glück. So, kommt, da ist es tot. So, warten wir noch. Ja, Ratzfratz hat keine Chance gegen uns. Ist jetzt Level up. Ah, was? Wenn er lernst du das? Super Scheiß. Ja, wieder daneben. Ich will mich verarschen. Jetzt können wir nochmal ins Pokémon Center gehen. Hier ist Zeit gefressen. Ah ja, eben. Pokémon ist ein zeitaufwendiges Game. Ah, wieder daneben. Was hat denn das? Das alles daneben geht. Hey. Nächster Level up, schauen wir mal seine Genauigkeit wert an. Zack, Level 9 jetzt aber. Ja, jetzt haben alle anderen keine Chance mehr gegen uns. Aber gleich noch da. Heilen ist immer gut. Weil der Vertania-Wald ist echt lang und echt nervig. So, da sind wir geheilt und wir gehen jetzt sogar los. Oh nein, habt ihr das jetzt gesehen? So etwas passiert mir dauernd. Hey, Kacke, Mann. So. Gehen wir weiter. Also. Ich schau schnell, wie viel Zeit ist da jetzt vergangen? Oh, 40. Ich glaube, wir beenden mal den Part hier. Also. Und es ist schon gespeichert. Das Gerät wird nicht. Ah, schneller so. Und ja, bis zum nächsten. Tschüss.